Heute sehen wir uns den SQL-Befehl altertable an. Diesen werden wir in den nächsten Videos verwenden, um das ER-Diagramm in SQL weiter umzusetzen. Altertable erlaubt es uns, eine Tabelle, die bereits existiert, zu verändern. Werfen wir einen Blick auf die Syntax der einzelnen Befehle. Diese setzt sich aus altertable, Tabellennamen und Spezifikation zusammen. Ich habe mal die Syntax der 4 Beispiele, die wir brauchen werden, zusammengefasst. Um eine Spalte bzw. ein Attribut zu löschen, lautet die Syntax altertable, Name der Tabelle, drop column, Name der Spalte. Um einer Tabelle ein Attribut hinzuzufügen, lautet die Syntax altertable, Tabellennamen, add column, Name des Attributs, den Datentyp des Attributs, zum Beispiel varchar. Um einen Foreign Key zu definieren, setzt sich die Syntax wie folgt zusammen. Altertable Tabellenname 1, add Foreign Key, Attribut Name 1, References, Tabellenname 2, Attribut Name 2. Sollten wir einen Fehler bei zum Beispiel der Planung haben und möchten ein Attribut ändern, lautet die Syntax altertable, Name der Tabelle, change column, alter Spaltenname, neuer Spaltenname und dann der entsprechende Datentyp. So, nun sind wir vorbereitet, um die Foreign Keys in SQL umzusetzen. Jetzt noch eine Aufgabe zum Üben. Füge bei der bestehenden Tabelle Auto des Attribut Modell hinzu. Schreibt eure Lösung unten in die Kommentare.